Da mal noch ein bisschen Kohle. Gravel. Oh mein Gott, der Lavasee, Mann. Ist nicht mehr normal. Nicht. Lapis Lazuli. Apis Azuli, du, hä? Mhm. So. Oder da war das Skelett. Stirbt So das Skelett. Wow, Spinni! Ich gar nicht meinen, du kannst das Skelett beschützen. Wo sind wir durch? Da runter. So, Wow, der Lavasee, Mann. Wo bist denn du? Da irgendwie runter. Ich sehe deinen Namen. Wo? Ja, ganz weit in der Ferne hin. Ich sehe dich aber nicht. Du bist da irgendwie runter, sagst du. Ah, da hinten. Hast du Kohle liegen lassen, habe ich gesehen. Ah ja, ich sehe dich. Dein Name jedenfalls. Du hast einfach Kohle liegen lassen dort, Karl. Ja, sorry. Da bin ich klar. Das ist ja der Unterteil von unserem. Nö. Aber wir sind schon gescheit, hä? Das ist einfach alles miteinander verbunden, hast du gemerkt? Ja, ich bin's gerade am Merken, ja. Biegst es gerade schnell dein Grindi. Ah ja, voll. Und da hat's noch eine Kiste. Oh geil. Oh geil, ein Creeper. Aber nur Melonending und Kohlen und Brot. Ja, lässig, Creeper. Hast du dich einfach in die Luft gesprengt. So ein Selbstmordman. Ein Self-Made Man. Einer, der sich gerade self-made wieder umbringt. Immer geil. Ja, weißt du wie? Oh, da hat's anders viel Gravel. Skelett. Autsch! Voll in Herd, du Grüsel! So. So, nehmen wir da noch ein bisschen Kohle mit. Hast du viel Kohle? Karl? Oh. Verbinden. Hat's nur so gerührt? So scheiße. Nicht schon wieder. Netzwerkproblem und so. Call left the game. Ja voll. Schon wieder das Netzwerkproblem. Ja, es tut mir leid, es tut uns leid wegen diesen Netzwerkproblemen, aber irgendwie. Es gibt halt so Netzwerkstörungen und ja. Ich hoffe, das ist nicht so schlimm. Tu ich jetzt im Namen von uns zwei uns jetzt entschuldigen und ja. Ich würde sagen, ich tue mich noch schnell, oder ich laufe noch schnell zu der Base, wenn ich die wieder finde. Und nicht teleportieren, das ist ganz wichtig. Ich laufe. Und nachher tue ich dann, wenn der Call nicht kommt, tue ich dann die Aufnahme beenden. Und ja, da geht zu. Also, es tut uns leid für die Internetstörungen, die es da gibt, Netzwerkstörungen. Aber ja, wir hoffen natürlich, es hat euch gleich gefallen. Und ja, wenn immer liken, abonnieren, kommentieren. Wenn es euch nicht gefallen hat, Gründe. Gründe wären wir froh. Ja. Und dann sehen wir uns in der nächsten Pocket-Server-Aufnahme auf Schweizerdeutsch. Hä? Tschüss zusammen. Guten Morgen Minecraft Lütlis, willkommen zurück bei unserem Let's Play Bukkit Server, wieder mit dem Karl. Genau. Und ja, wir hängen jetzt gerade hier in unseren Server rein. Wir können alles... Nicht so breit. Ja, genau. Ja, wie ihr es sicher jetzt gerade gemerkt habt, ich habe ein neues Texturenpack installiert. Das ist jetzt ein 126 mal 126 Pixel Texturenpack, also es ist bessere Grafik eigentlich. Es ist das Photorealism Texture Pack und ich finde das eigentlich ziemlich schön und darum habe ich eigentlich Kek mal das hier. Wo hängst du eigentlich, Karl? Ich bin da in der Höhle irgendwo. Irgendwo. Ah, genau, wir haben da ja ein bisschen neun Diamanten gefunden, genau, stimmt. Ah ja, voll. Genau. Und ja, ich habe eine neue Maus, das heisst, jetzt hört man auch bei Linksklick meinen Mausklick, aber ja. Ich habe zu viel Minecraft gegeben, dann ist meine andere Maus nicht mehr gegangen, habe ich ja schon erzählt. Also im Ja, Kabo, wo bist denn du an? Ich bin da am Anfang. Kannst du ja Warp Base 1, glaub. Also ich glaube, ich hoffe, es geht noch. Ich bin da ein bisschen am Ding abbauen, am Holz abbauen. Aber ich denke, hab jetzt da gehen wir dann eben- gerade raus, oder? Ja, ich nehme da gerade noch ein bisschen Lapis mit und Ein bisschen Apis Lapis. Apis Azuli. Dort hinten hat's Eisen, das können wir gerade mitnehmen. Eisen. Ah, ich sehe deinen Namen, glaub's. Ja, ich habe ihn auch gesehen. So, ah, Ja, voll. Und damit ich jetzt etwas zu reinschiessen habe, muss ich jetzt noch sagen, dass es kommt das gleich dann, glaub ich, mal das 1-3 raus, oder? Das 1-3 von Minecraft, meinst du? Ja. Ja, voll. Irgendwann müssen, also ich weiss das Datum jedenfalls nicht so genau, aber. Ja, aber wir werden es auf jeden Fall nicht sofort updaten. Weil ja, wegen dem Tropicraft von mir, das muss ja auch noch. Zuerst muss der Mod mal auf 1.3 updated werden und. Oh, Alle Plugins und so und ja. Genau. So. Dann machen wir da Stickis. Also nein, da heisst es ja Stock. Ein Schwert, oder? Ah nein, voll nicht, ein Spitzhack. Ah nein, ich Was habe eh ist noch einen. Base 1? Ja. Aber ich brauche eine Axt, Juhu. keinen Spitzhack. Funktioniert's? Nein. Nicht? Base, Abstand, nein, nicht Abstand. Ja, Sali, du. Saletti. Das ist im Fall da meine Workbench, gell? Du musst gar nicht meinen, die könntest du da nehmen, gell? Grüssel. Aber du hast ein Problem. Ja, big. Wow, wieso hat jetzt da Zink gewechselt? Ja, bei meiner Maus, ich habe jetzt kein Scrollrädchen mehr und darum ist es ein bisschen so, weißt du, so eine Multi-Touch-Maus. Und darum ist es ein bisschen schwierig, da die Items auszuwählen. Aber ja, ja. machst du es einfach mit der Ziffer. Ja. Mach ich amigs auch. Ich habe eben auch eine Maus ohne. Zwar schon mit dem Scrollrädchen, aber es macht nicht so. Ja, eben, Es das ist bei scrollt mir auch so. einfach durch. Eben, das ist bei mir auch so. Oh, mit der Spitzhacke gehen Holz abbauen ist immer sehr gesund. Das ist, weißt du, geil. Ich hätte dann auch ein 256 Texturenpack. Also 256 x 256 Pixel, aber dem laggt es ein bisschen. Mal schauen, Geräusche von 40%. Ah, das ist nur auf normal. Ich tu mal fahren. Ich glaube, es laggt nicht, aber könnte schon sein. Der Kies sieht jetzt viel geiler aus. Also es sieht einfach viel mehr nach Kies aus. Dort vorne hat's jö, dort vorne hat es ein Skelettli. Gell, Skelett, du? Ja, aber ich lieb's. Skelette sind allgemein böse. Nein, sie sind voll Liebe. So ein Kabis. Sie machen überhaupt nichts. Schiessen dich nur die Pfeilbögen ab. So, ich baue mich jetzt da mal ab. Ja, Sali, du! Ja, grüezi. Mir mit der Schaufel geht's immer gut, Holz abbauen. Ich weiss. Es hat gerade übergescrollt, weißt du, es scrollt eben auch, wenn ich auf die Seite und scroll, also weißt du, so. Oh, so blöd. Ja. Da oben müssen wir jetzt mal ein bisschen zutun, he? Da mit ein bisschen Dirt. Komm jetzt da, weil Dirt aus so. Oh, Ah, wo? Ah, da. Skeletthüllus. Stirb. Hat's keine EPs gegeben? Oder hat's Redstone? Haben wir einen Oh. Eisenhacker? Oh, Redstone. Oh! Müssen wir grad haben. Da, Eisenspitzhacke. Oh, dann halt mit Zahlen. Oh! Jetzt ist da einfach Gravel oben runtergekommen. So ein böser Gravel. So cool. So, jetzt ist gegangen. Aber Martin hat glaube ich irgendwo vorne noch mit einem Sporner gehabt. Und da geht's nicht weiter. Ein Sporner. Aber ich bin dafür, dass wir jetzt dann rausgehen. Ah, du dummes Skelett. Heb den Laden. Hat's einen Hä? Laden? Ja, voll. Oh, da hat's einen Zombie. So süß. Ist er runtergefallen? Zombie, Zombie. Ja, voll, hängen wir's raus. Easy, hä? Gehen wir raus, Mann. Nicht mehr raus. Wo bist du? Da beim Aufstieg. Ja. Weiss ich, wo der Aufstieg ist? Nein. Eben siehst. Ist das überhaupt? Ja, da ist der Aufstieg. Kannst du ja zu mir teleporten. Ich mache jetzt so einen Warp, hä? Bist du bei der Base? Ja, voll. Warp. Set. Dann fangen wir Diamanten mit und das und das AC und das 1. und das. Ich nehme einfach den Rest mit, den, den du nicht mitnimmst. So. Dann machst du. Ja, was gehst einfach ein Brot in die? Okay, warte, kann ich. So, ich nehme einfach alles mit. Nein, Holz können wir eigentlich ein bisschen da lassen. Ja, Also. ja. Und den ganzen anderen Scheissdreck können wir mitnehmen. Ja, gang durch die Oh, da Tür. ist ein Creeper. Oh, so cool. Ja, ist verreckt. So les. Ja. Da hinten. Ich sehe, dass der Karl hat ein neues Skin. Nicht mehr der LMV. Gott, Ja, das das ist hat er ein auch schon. Scheiße, ich muss ihn dann noch weg. Das ist ja nur gewesen, weil wir so ein Battle gemacht haben. Ja. Wir haben eben jetzt dritt da Private so Offscreen haben wir da ein Battle gemacht. Jö, die sehen jetzt auch viel schöner aus als vorher, was so grün gsi sind. Warte, ich warte mal. Was, wart mal. Was willst du? Schau, da hat's einen Canyon. Da. Look. Karl, Hä? Musst mal hier go looken. Da hat's NPCs, die runtergefallen sind. Warte, ich kann mir noch schnell anzoomen. Hä? Schau, da unten hat's einen NPC. So herzig. Ist einfach einen runtergefudelt. Was da jetzt ein Wow. Ja, da hat's einen Wow. Das siehst du richtig. Wow! Autsch. Ist aber gesagt. Ja. So blöd. Ja, so blöd. Da oben hat's Eisen. Eisen. Und da hat's Intelligenz von Kohle. einer Topfpflanze. Du. Die ist gescheiter. Stimmt, jetzt habe ich gerade Topfpflanze beleidigt. Ja. Ist also nicht von dir. Wo haben wir denn da überhaupt Food? Ich habe gar kein Food. Ah, doch da oben. Sieben Sticks.